Die Einladungsbriefe zum Islam. Nachdem er aus Hudaybiyah zurückgekehrt war, ließ der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam seine Schriftführer 6 Einladungsbriefe schreiben und entsandte Boten an führende Staatsoberhäupter seiner Zeit. Die Boten wurden sorgfältig auserwählt. Er achtete darauf, dass die Boten über die Region informiert waren, in die sie gesandt wurden, diese über körperliche Schönheit sowie ethische Integrität verfügten, gute Redner und begabte Repräsentanten waren. Außerdem hatte er entsprechend der Tradition und den Regeln der Diplomatie ein Siegel herstellen lassen, auf dem Muhammad Rasulullah, Muhammad der Gesandte Allahs stand, und benutzte dies auf seinen Briefen. 2 der Briefe wurden an die 2 großen Staaten und Supermächte der Zeit, an das Byzantinische Reich und an das Reich der Sasaniden gesandt. In den Entstehungsjahren des Islams wurde der Mittlere Osten zum Schauplatz des Kampfes zwischen diesen beiden Großmächten, welches schon ein paar Jahrhunderte dauerte. Die Sasaniden hatten im Jahr 614 nach Christus Jerusalem erobert, das Heilige Kreuz, welches für die Christen von unschätzbarem Wert war, in ihre Hauptstadt Medain gebracht, und nachdem sie um 619 nach Christus Ägypten erobert hatten, waren sie über Anatolien bis vor Konstantinopel, Istanbul gekommen. Byzanz, das seinen Kampf gegen die Sasaniden fortführte, siegte endgültig, als Kaiser Heraklius der Hauptarmee der Sasaniden im Jahr 627 nach Christus in Nineva eine schwere Niederlage bescherte. Der Brief an den Herrscher der Sasaniden. Der Einladungsbrief des Propheten sallallahu alaihi wasallam wurde an den sasanidischen Herrscher, dem Kisra Husrav Parvis, durch Abdullah Husawa überbracht. Verärgert darüber, dass sein Name im Brief nach dem Namen Mohammed geschrieben worden war, zerriss der Kisra den Brief und verlangte von Basan, seinem Gouverneur in Sanaa, Informationen über den Propheten. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam, der erfuhr, dass sein Brief zerrissen worden war, wurde darüber sehr traurig und wünschte von Allah, dass Kisra wegen seines unverschämten Benehmens bestraft wird. Kurz darauf schickte Basan, der Statthalter von Jemen, dem Befehl des Kisra gehorchend, 2 seiner Männer nach Medina. Durch eine Offenbarung erfuhr der ehrenwerte Prophet, dass Husrav Parvis, der Kisra durch seinen Sohn getötet worden war, und erzählte dies dem Boten. Sie sollten Basan sagen, dass es ihm erlaubt werde, weiterhin Statthalter zu bleiben, falls er den Islam annehme. Daraufhin wurden Basan und nach ihm die Bewohner Jemens zu Muslimen. Mit dem ersten muslimischen Gouverneur Jemens begann sich der Islam in dieser Region zu verbreiten. Viele arabische Stämme schickten zu verschiedenen Zeiten Delegationen nach Medina und teilten mit, dass sie den Kaiser des Byzanz. Als Bote wurde Diva Khalifa al-Kalbi beauftragt, zu Heraklius, dem Kaiser von Byzanz, zu gehen. Der Inhalt des Einladungsbriefes an Heraklius war der folgende: Bismillahirrahmanirrahim. Im Namen Allahs, des Barmherzigen, dem Erbarmer. Von Mohammed, dem Diener und Gesandten Allahs, an Heraklius, den Kaiser der Byzanz. Gegrüßt seien diejenigen, die der Rechtleitung folgen. Nehme den Islam an, sodass du Erlösung findest und Allah dich doppelt belohnt. Falls du dies ablehnst, wirst du auch für die Sünden der Menschen, über die du herrschst, verantwortlich sein. O Leute der Schrift, kommt herbei! Einigen wir uns darauf, dass wir Allah allein dienen und nichts neben ihn stellen, und dass die einen von uns die anderen nicht zu Herren neben Allah annehmen. Und wenn sie den Rücken kehren, dann sprecht, bezeugt, dass wir Gott ergebene Muslime sind. Um Gott seine Dankbarkeit auszudrücken, weil er die Sasaniden mit jahrelangen Kriegen in Ninova endgültig besiegt hatte, befand sich der Kaiser Heraklius zu jener Zeit in Jerusalem, um eine Pilgerreise durchzuführen und das Heilige Kreuz, das er den Iranern abnehmen konnte, wieder in die heilige Stätte zu bringen. Durch die Vermittlung des Gouverneurs von Busra empfing der Kaiser den Boten des Propheten sallallahu alaihi wasallam, Diha. Gemäß den Überlieferungen lud er Abu Sufjan und seine Freunde, die sich gerade auf einer Handelsreise in Syrien aufhielten, zu sich ein, um sich über Mohammed sallallahu alaihi wasallam zu informieren.
Nachdem er sich über die Herkunft Mohammeds sallallahu alaihi wasallam, seine Familie, seine Bekannten, seine Stellung in der Gesellschaft und seine Persönlichkeit, seine Botschaft und seine Grundprinzipien informiert hatte, sagte er, dass das, was er gehört hat, mit den Eigenschaften eines Propheten konform sei. Heraklius hat den Boten gemäß den diplomatischen Regeln als Gast akzeptiert und mit Geschenken zurückgeschickt.